Kamerad Hallo. General. Prost. Sie Ich bin verfügen Oberst, ja ich bin über kein mehr General. Zähigkeit, als ich dachte. Was für ein harter Kerl Oh, Sie ich bin sind ziemlich hart. gegenüber Feinden. Tun Sie mir einen Gefallen. Besuchen Sie mich doch mal in Moskau. Dann kann ich mich persönlich bedanken. Why? Bevor Sie weggehen, sehen Sie Hey, sich hallo. das Oh an. mein Gott, was Das ist ist das richtig denn? Kannst du mit das schlagen, Alter. Zur Veröffentlichung im Todesfall des Premiers. Wenn Sie dieses Videoband in Händen haben, bin ich mit ziemlicher Wahrscheinlichkeit Ja, schon herzlichen tot. Glückwunsch. Ja, Gott sei Dank. Ich will... Ich weiß nicht... Der hat seine Ich- Kontaktlinsen verloren, deswegen blinzelt er so. Oh, Mütterchen Russland. Mir fehlen die Worte. Hier fehlen gleich noch ganz andere Sachen, mein Freund. Juri, er hat mich manipuliert Der und sieht auch aus wie so ein umgebracht. Eiscremeverkäufer in dieser Uniform. Wenn ich jetzt weg bin, haben Sie das Kommando. Schicken Sie 20 auch. dieses Band überall hin. Holen Sie mein Land zurück, um Russlands Ehre und um der Um ehrlich zu Gerechtigkeit sein, willen. nein. Der Juri Ich macht denke, das wir eigentlich können ganz zufrieden gut. sein. Hm. Juri hat seine eigene Festung außerhalb von Moskau. Und er vermehrt seine eigenen Truppen. Die vermehren Aber sich. die meisten davon Echt? unterstehen Wie Ihnen. Karnickel. Nein, nein, nicht Wie sprechen, die General. Karnickel. Die hören uns ganz sicher ab. Sollten wir uns nicht mehr hören? Es war mir eine Ehre, Warum? Ihnen Werden zu wir jetzt in den dienen. Tod geschickt? Mir Was, habe ich auch, was verpasst? Mrs. Lacke und Leder. Was? Habe ich was verpasst? Bin Ja. ich dran? Juri wird uns alle vernichten. Er muss aufgehalten werden, egal auf Also, welchen Preis. Den Krempel, in dem sich Juri Neue verbrochen hat. Ich bin verwirrt, weil Gerichtskontrolle online. Produktion läuft. es heißt, Juri hätte sich außerhalb von Moskau seine Truppen und sie würden sich vermehren. Und der Kreml ist, soweit ich aber mich erinnere, Ist ziemlich mitten im, in Moskau. ziemlich im Zentrum, Kann ja. das sein? Produktion läuft. Mhm. Gut. Also ist das schon mal eine Lüge. Ja? Also, Ich glaube, das ist der Unterschied. Ja, Der Juri, der hat mir nicht eine Lüge erzählt. soweit wir das wissen. Ja, aber... Oh. Ja, das schafft ihr. Und sie schaffen es nicht. Scheiße. Ich finde, er hat das gar nicht mal schlecht gemacht. Aber ich habe ja noch Zombie-Lassie. Ja, das Ja. war effektiv, muss man sagen. Nee, Moment. Ah, der hat eine Kuh gerissen. Jetzt kommt der Bauer, der ein bisschen aggro ist. Aber er hat's geschafft. Ah, das ist Monster, oder? Ja, das ist toll. Das kann man mal machen. Oh, ihr Mörder. Kriegst du Ihr ein Heldengrab Monster. in Moskau für. Produktion läuft. Machen das jetzt mit Micro, machen wir das jetzt. So ein bisschen was Neues, muss ich sagen. Ja. So. Eintreffende Werfen sich Nachrichten. mit Kieseln. Ich möchte Sie warnen, Genosse Warum? General. Juri hat einen eisernen Vorhang errichtet. Dadurch werden seine Truppen erstmal unverwundbar bleiben. Das ist überhaupt kein Problem. Wir kennen das. Wir kennen das. Wir haben schon öfter die Alis gespielt, wir kennen das. Ja. Oh, das hätten wir ihnen aber vielleicht nicht sagen dürfen. Dass wir schon mal für die Allies gespielt Was machst du haben. mit deinen blöden Scheiß? Ja, die Hunde, die sollen die Schüsse fangen. Damit meine Panzer nicht draufgehen. Guck. Ja, das funktioniert. Reparatur läuft. Hier, guck mal, der Panzer, der guckt zu. Einheit bereit. Unsere Basis steht unter Beschuss. Und statt sich zu kümmern. Was mit diesem Raketenwerfer da oben? Willst du den nicht auch mal irgendwie mal... Ja, schon, aber ich habe ja keine Truppen, mit denen ich das machen Hilf könnte. was welche. Bauoptionen. Wo ist er denn? Du bist weg. Wie, er ist weg? Da ist er. Produktion läuft. Guck mal, läuft. Einheit verloren. Läuft richtig gut. Nee. Ein Glück, dass ich die Luftschiffe hatte. Ja? Ohne die Luftschiffe wird das halt gar nicht gehen, ne? Ist auch wieder richtig. Guck mal, ich habe überhaupt keine Einheiten mehr. Alles weg. Alles kaputt. Einheit verloren. Siehste, und darum habe ich gesagt, Einheit wir sollen verloren. der Juri macht das gut. Ne? Der Juri macht das richtig gut. Mehr oder weniger. Jetzt bin ich mal gespannt, was passiert, wenn die sich todesmutig so einem Luftschiff... Okay, das... Ja gut, die können ja gegen das Luftschiff nicht machen. Der kann was gegen das Luftschiff machen. Ah. Aber das ist, ja, läuft scheiße. Machen wir Laden, Einsatzladen. Das letzte. Jawohl. Operation Revolution. Ja, ist klar. Mhm. Gefechtskontrolle aktiviert.
Yuri wird uns alle Ja, vernichten. er wird uns alle Er muss vernichten. aufgehalten werden. Ja, Ich deswegen Bau sollte doch. man... Bau doch, jetzt nimm doch deine ganzen Truppen und besetz erstmal alle Gebäude, weil da kommen die können die nicht einnehmen, die Gebäude. Wieso? Die Gebäude habe ich doch alle besetzt vorhin. Okay. Mir war so, als Ja, hättest du ich habe nicht die alle besetzt. Okay. Das hat natürlich nichts gebracht. Hm. Produktion abgeschlossen. Ich meine, wie dick muss man so ein Luftschiff machen, damit es halt nicht drauf geht, wenn man drauf schießt? Ziemlich dick, oder? Also es wäre ganz gut, wenn es mal fliegen würde, finde ich. Also Jetzt fliegt's. Oh, es hat fast das Kraftwerk mitgenommen. das fände ich nicht gut. Also ich fände es gut, wenn es fliegen würde. Also ich hab ihm gesagt, dass er fliegen soll, aber er hat es nicht gemacht. Das ist fies, ne? Irgendwie total bescheuert. Ich meine, was soll das? I don't know. Produktion Was machen die denn da? Jetzt hört doch mal auf mit dem Scheiß. Ihr blöden Köter. Das kann nicht wahr sein. Produktion abgeschlossen. So, jetzt machen wir die andere Flak auch noch kaputt. Was macht ihr denn da oben? Ihr sollt da nicht hin. Oh Gott, ist das ätzend. Ja, dann geht da oben halt sterben. Ist mir doch jetzt wurscht. Es ist mir wirklich wurscht jetzt. Produktion läuft. Sie nennen ihn den Schlechter von Washington. Ja. Generaloberst Philipp Major Dingens. Von Toasten. Von Toasten. Ja, bitte. General von Toasten. Einheit Wow. verloren. Guck mal, das läuft ganz klasse. Diese Yuri-Klone, sind die eher ganz weit hinten oder laufen die auch irgendwo mittendrin rum? Die laufen da bestimmt auch mittendrin rum. Ja, warte mal, vielleicht mal schauen. Wo die stecken. Yay! Eingetroffen. Das hast du die taktische Überlegenheit. Abgeschlossen. Ja, die hatte ich vorhin auch schon. Einheit verloren. Ja, das hätte so gut Nur funktioniert. das Blöde ist, dass uns diese Spinnenminen gleich einfach alles aufessen werden. Verloren. Oh no. Oh, also noch vorne. Ja, toll. Spinnenminen mit eisernem Vorhang. Genau. Jetzt pass auf, Klasse. nimm die einfach und fahr die ganz weit hoch irgendwo. Oder irgendwo in die Isolation und stell halt ein paar andere Panzer drumherum oder sowas. Oh Mann. Dann hast du die jetzt gleich Einsatz hier nicht gerüstet. möglich. Ja, die werden jetzt... Neue Bauoptionen. Mann. Verloren. Erzsammler unter Beschuss. Kannst du eine Werkstatt bauen? Kannst du eine Ja, Werkstatt bauen? kann ich. Einheit Also nicht, ob das bereit. schafft rechtzeitig. Produktion läuft. Was Könnte ist denn passen. jetzt noch? Das passt. Also es ist wirklich das Erzsammler unter Beschuss. Allerschlimmste. Einheit verloren. Unsere Basis steht Leute, unter Beschuss. einfach... Nein, du sollst da in die Basis fahren, du blöde Sau. Produktion Mein Gott. abgeschlossen. Neue Bauoptionen. Eintreffende Nachricht. Oh nein. Na, Genosse, wir werden von Sicher. niemandem mehr überrascht werden. Ich habe fertige Pläne für einen dein Psychosensor. Ding brennt. So, Dieses Gerät soll uns vor allen das Truppenbewegungen in brennt, das seinem brennt. Bereich Ja. Warum warnen. brennt das denn? Wir können wieder ruhig Oder schlafen. nicht? Achtung, Och, Leute. eiserner Vorhang aktiviert. Schafft mir das Reparatur Geld läuft. ran. Och Mann. Jetzt hast du zumindest den Vorteil, dass, Einsatz hier nicht möglich. dass da gleich Erzsammler unter Beschuss. ein Dingens ist. Produktion also- läuft. Nee. Jetzt ist Einheit jetzt verloren. vorbei. Erzsammler unter Beschuss. Einheit befördert. Wo ist der? Da. Position wird geändert. Feind gesichtet. Auf geht's! Nur immerhin. Auf geht's! Position wird geändert. Läuft ziemlich erbärmlich. Hm. Ja, die Spinnenminen können nichts mehr essen, weil ich keine Einheiten mehr habe. Die armen Spinnenminen. Unsere Basis steht unter Beschuss. Einfach Bombe draufwerfen. Ja, genau. So macht man das. Einheit befördert. Setze neuen Kurs. Bombe auf. Ein Glück, dass die... Nein, nein, warum? Erzsammler unter Beschuss. Was macht er denn da? Habe ich den da hingeschickt? Nein, oder? Oh, ich hab nicht so richtig aufgepasst. Ich habe den da nicht Einheit hingeschickt. verloren. Unsere Basis steht unter Beschuss. Die ist ja doch nicht noch in EOS Einheit befördert. Ah, es ist eine Testabfuhr kaputt gegangen. Reparatur läuft. Hier, da, töten. Speicher selbst. Oh Speicher Gott. selbst. Das ist schwierig. Einheit befördert. Weil ich habe schon Elite-Sammler.
So, ich muss jetzt eine... Produktion läuft. Warum muss ich einen Psychosensor bauen? Musst du glaube ich nicht, oder? Hm? Musst du glaube ich nicht? Abgebrochen. Oder musst du das? Ich weiß nicht, wozu ist der da? Damit du halt, ich glaube, Truppenbewegungen oder sowas sehen kannst. Ja, sie kommen sowieso alle zu mir, aber wozu soll ich das wissen? Gestoppt. Weiß ich nicht. Das Abgebrochen. vielleicht Da, ist- töten. Fahrzeug, Berichte hin gesichtet. Mein Gott, grill es, töte es. Erstsammler unter Beschuss. Oh Gott. Unsere Basis steht unter Beschuss. So, Ah, ja. Kirovs sind Oh, da guck mal, übrigens. hier. Steht unter Ja. Beschuss. Reparatur Also ich habe dir das jetzt mal zurechtgedingst. ja, ich kann die überhaupt nicht reparieren, weil ich habe überhaupt gar kein Geld Ach ja, das habe ich ja irgendwie, ausgegeben. ja, ist okay. verloren. Du hast Ah, aber guck mal auch hier, nur- stirbt alles. Ja, du musst aber, spring mal zum Krempel hoch, ganz hoch. Unsere Basis steht unter Beschuss. Oh, jetzt geht's... Guck mal Oh, auf, sie ist immer noch heil. geh mal auf deine Karte oben und dann auf den Krempel. Ja, das müssen wir hier erstmal erledigen. Oh, stirbt alles. Ich hätte diesen blöden Yuri da ehrlich gesagt erledigt. Reparatur läuft. Da. Unsere Basis steht Da. unter Beschuss. Dann hast du nämlich deinen Mammutpanzer wieder da und siehst du. Oh, sweet. Unsere Basis Oh, da steht kommen wieder unter Kirovs. Und mach dir über dich keine Gedanken. Ich hab da genug Ja, das wird. Verteidigung hingepackt. Wird. Flieg mal zum ganz hoch da, zum Krempel. Er hat schon Damage. Der ist schon im Werk genugt zur Hälfte. Ja, da schmeißen wir gleich nochmal eine Nuke drauf. Ja, dann hat sich das erledigt. wir haben's ja. Was frisst eigentlich mein ganzes Geld weg gerade? Gar nichts, du hast keine Sammler mehr. Ach, die Sammler sind auch alle tot. Es sei denn, einer ist noch irgendwo da. Ich glaube, ich habe das einmal gelöst, indem ich einfach mal was verkauft habe. Oder du musst jetzt einfach nur noch 6 Minuten ausharren. Das kriegst du aber auch hin. Heliummischung optimal. Genau, einfach diesen... Ja, Problem gelöst. Muss einfach jetzt nur warten. Einfach warten. Ja, auf besseres Wetter, ne? Hm. Ja, Sie immer nachklonen, das ist eine Sauerei. die Kühe Ja, sind der sowjetische Angriffskühe. nachklauen. Heliummischung optimal. Ziel an. Ziehst du da auch zur Felde gegen die Kühe. Ja, Ah, ja. Reparatur läuft. Der eiserne Vorhang. Er ist aktiv. Aber nicht da, wo sie ihn brauchen, wie ich sehe. Siehst du? Ah, das gleiche sie... Eiserner Vorhang Nein, sie aktiviert. hat überlebt. Unsere Basis steht oh, unter eiserner Beschuss. Vorhang aktiviert. Ja, ist okay. Oh, der hat das... Das ist aber schlecht. Reparier einfach deine Tesla-Spulen. Die kommen da schon hinterher mit. Die halten das schon hin. Ja, dagegen muss man was machen hier. Unsere Basis steht unter Ja. Beschuss. Unsere Basis steht unter Beschuss. Also du musst jetzt nur noch 3 Minuten durchhalten, oder nicht mal mehr. Die dürfen halt nur nicht dein Silo erwischen, ansonsten bist du Aber eigentlich habe ich kein Korn mehr. kein Korn. Dann geht mir das Korn aus. Luftwaffe entdeckt. Feindliche Luftwaffe. Ich sehe ganz viele Luftwaffen. Hier, jetzt merken die das erst. Jetzt schauen sie Ja, aus dem genau. Fenster. Vorher Oh. waren sie irgendwie kacken oder Das was. sind Zeppeline. So klein sind die nicht, die übersieht man nicht so. Zeppeleinchen. Die total schnell abstürzen. Ich meine, wie stark musst du eigentlich einen Zeppelin panzern, damit er von, weiß ich nicht, 12 Flakkanonen nicht zerfetzt wird? Das ist deine Antwort auf alles, oder? Ja, natürlich. Mach dir doch einfach ein T-Shirt davon. Oh no. Oh no. Unter Beschuss. Ah, Schick ihn da runter, da ist eine Werkstatt. Ja. Genau für solche Fälle habe ich ah so. guck mal hier, die greifen die ganzen hier auf die Rekruten, schicken die alles drauf. Genau, du kannst die rein theoretisch nach vorne schicken, damit sie dir ein bisschen vom Leib bleiben, die ganzen Typis. Na, das ist alles, it's all fine. It's fine. It's fine. It's good. Trust me, Gleich it's hast du good. es. Ja. Keine Minute mehr, dann kannst du Ja, in den toll. Krempel Das ist springen. ist ja wirklich eine ganz tolle Mission. Wir brauchen noch nicht mal die Basis verlassen. Nicht, dass wir es gekonnt hätten. Du Ja. nicht gekonnt hättest. Ich Ja. hab's dann bekommen. Ja, die Basis zu verlassen hast du auch nicht hinbekommen. Nee, warum auch? Man muss ja nur Ja. warten, bis man einen Nuke gebaut hat und dann einfach den Krempel wegspringen. Und das kannst du gleich machen, jetzt nämlich. Ziel wählen. Pfeffer! Achtung, Atomrakete boring. gezielt. Oh, jetzt geht's los. Yay! Achso,
so ein schönes Gebäude. So eine schöne Stadt. Achtung! Feindliche Luftwaffe. Schade, dass gleich alles radioaktive Schlacke ist. Boom. Und? Yeah! Mensch, das war ja toll. Einsatz erfolgreich. Easy. High five, Alter. Als erfolgreich würde ich das nicht bezeichnen. Okay. Schon jetzt kennen sogar Schulkinder ihren Namen als den größten... als des größten Generals, den die Welt je gesehen hat. Oder als denjenigen, der 2 Atomraketen auf das Zentrum von Moskau geschmissen hat.